Hallo liebe Eltern, heute werde ich Ihnen zeigen ein sehr einfaches Lied auf der Blogflute, wo Sie nur zwei Finger bewegen müssen. Das Lied ist sehr bekannt, Mary had a little lamb aus der englischen Sprache und ich werde die einmal singen und parallel dazu die Finger bewegen. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, it was as white as snow. Wie Sie gesehen haben, diese zwei Finger halten die ganze Zeit zu, die Löcher, und dabei bewegen sich nur Mittelfinger und Rückfinger. Es geht los mit dem Flöten. Das Lied ist sehr gut. Wir singen nochmal auf Deutsch und bewegen dazu die Finger. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb, Mary had a little lamb, it was as snow. Nochmal flöten. Das war alles. Ich hoffe, Sie haben Spaß beim Üben und ich werde mich demnächst melden mit mehreren Videos zum Blogfluten lernen. Auf Wiedersehen.